Herrlich, diese Musik. Ich liebe sie einfach. Da muss ich applaudieren. Danke, Cozy. Du bist wirklich so genial. Ein Jetpack haben wir jetzt montiert. Kinetische Servos. Jetzt möcht ich aber im Helm was schauen. Ja, werden Feinde auf dem Kompass markiert. Interne. Das guckt sich geil an. Jawohl, Baby, wir haben's montiert. Wir können nun fliegen. Ah! Du, ich sag das. Im Übrigen, unser Sturge is a Synth, gell? Nur, dass du Bescheid weißt. Ich mein, ich glaub, das weißt eh, gell? Nach 4 Jahren, wo das Spiel auf dem Markt is, wird es wohl eh bekannt sein, dass ein guter Sturge a Synth is. Boah. Wir werden jetzt mal eine Rundreise machen müssen und alle Siedlungen ausräumen, was die Bänke angeht. Da ist der Lift, genau. Achso, Trottel. Hui, hui. Wir haben sogar einen Donut-Mix dabei. Zwei Stück, cool. Ich geh jetzt einfach einmal so. Na, ich will da aussehen, danke. Food. Da. Schwarzen Kaffee, da ma eini. Blutpack können ma vielleicht noch brauchen. Das halten ma uns, das da ma eini. Den Daytripper halten ma uns noch und den Rest da ma eina. Weil bei Gelegenheit können ma das nämlich alles verkaufen. Total. Hier ist Radio Freedom. Es liegt eine Meldung vor. Passt auf euch auf, Leute. Was haben wir noch? Die Waffe da, die eine, wart, wo haben wir denn das? Meine Waffen. Und zwar. Die halten wir uns noch ein bissel. Sehr gut. So. Hey. Begrüße. Schleichen Sie sich, Herr von und zu. Ah! Du dummes Stück NPC-Scheiße! Diese Rüstung sollte uns im Kampf einen eindeutigen Vorteil verschaffen. Ich weiß eh, darum hab ich sie mitgenommen. Wo sind da? Mehr nach Hangman's Alley reisen und von dort weg werden wir uns dann auf den Weg machen und dieses schöne Stück Metall suchen. So, damit ihr's mehr seht's. Oi. Wart einmal. Wir benötigen Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Nö, Ada, danke der Nachfrage. Wo is sie denn? Aufgepasst. Hier, Ada. Ein leicht verbeulter, aber voll einsatzfähiger Radarpeilsender. Entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Habe ich was Falsches gesagt? Aufgepasst! Wie kann ich dienen? Mit etwas Glück hilft uns der Peilsender, den Sie mir gegeben haben, das Signal des Mechanist zu orten. Ich starte meine Entschlüsselungssubroutine, aber das könnte eine Weile dauern. In der Zwischenzeit habe ich ein weiteres Signal eines Robohirn-Peilsenders geortet. Das sollte der letzte sein, den Sie beschaffen müssen. Hey, gut gemacht, Ada. Danke. Falls meine Berechnung stimmt, kommt das Signal von... Oh, das ist nicht gut. Position bestätigt. Das Robohirn befindet sich bei der Satellitenstation Fort Hagen und damit in den Händen der Rust Devils. Rust Devils? Die kriegen wir mit Stahlwolle und ein wenig Zitronensaft weg. Es wird etwas Stärkeres brauchen, um diese Feinde zu bezwingen. Meine alte Karawane ist ihnen begegnet, während wir den Fluss in die Stadt überquert haben. Die Rust Devils sind ein Haufen ruchloser Raider, die Roboter für ihre üblen Zwecke missbrauchen. Sie durchkämmen das Commonwealth nach uns Robotern. Was sie nicht fangen und umprogrammieren können, zerlegen sie in Einzelteile. Mir ist klar, dass sie für mich eine größere Gefahr sind als für Sie. Ich wollte Sie nur informieren. Nun, da das geklärt ist, ungeachtet dessen, was vor uns liegt, kann ich unterwegs problemlos weiter das Signal entschlüsseln. Sollen wir also aufbrechen? Natürlich, Ada, was hast du geglaubt? Aggressotron-Beine, jawoll! Jetzt geht's mit unserer süßen Maus auch schneller voran. Oh. Aber wisst ihr was? Ich glaube, wir werden eine Schnellreise hinmachen müssen, tun. So ganz gepflegt halt. Jo, das werden wir machen. Ah. Daher. Zur Füllstation. Ach, ist das schön. Textur 4. Bei mir ist das eigentlich eh wurscht. Inventar. Wir haben kein Muni mehr. Murdstrom Gaudi. Den probieren wir. Um den kümmere ich mich. Und um den ich. Auf Wiedersehen. Wow. Sehr brav, Ada. Ada, du bist ein Wahnsinn. Sendeturm. So, komm, komm, Kleine. Gehn mer's an. Wir haben was zu verprügeln. Was gibt's da? Nix. Toll. Beim nächsten Level-Up werden wir dieser Waffe ein bisschen mehr Power geben. So, ich werd jetzt da mal zwischenspeichern. Wart einmal, wir werden jetzt einmal ein bissel tauschen. Und zwar dich daher, dich daher, dich daher. Ziel ist in Reichweite. Ziel ausgeschaltet. Sehr brav, Ada. Wissen Sie, wohin Sie sind? Dich tut ma daher. Das war der letzte von ihnen. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Wow, Ada, du bist ein Schatz, ehrlich. Du bist ein Goldengerl. Geil. Na, Spiel. Boah. Ada räumt auf, ha? Gut gemacht, Ma'am. Wow. Okay. Habt ihr das gehört? Hier drüben. Wow. Ja. War geil. Ich find diese Rust Devil Rüstungen voll cool. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Na ja, es geht, Ada, es geht. Is net so tragisch, is net so schlimm, aber es geht. Aber mit dir, kleiner Kampfsau, werden wir das schon machen. Ja, sehr gut. Fort Hagen Hangar. Find the Robo Brain. Ja, komm her, du Brain. Na, das is a bissel zu dunkel für mei Aufnahmegerät. Ah, neues Buch. Hätt ich jetzt net unbedingt braucht. Wow. Das war hoffentlich der letzte. Ich hoff's aa, Ada. Auf der Etage halt. Oh. Jünger, rechtes Bein, cool. Mädel. Danke, Ada. Du kleine, geile Sau, du. Ich geh da mit Absicht a bissel langsamer vor, weil ansonsten hängt sich gleich mei Spiel auf und dann krieg ich aber en Anfall. So. Oh. Aber wisst's was? Wir brauchen ja den Rahmen an und für sich. Sehen Sie sie denn? Wenn sie da draußen sind, finden wir sie. Das war erfreulich einfach. Wir können später noch immer zurückkommen und uns den Rahmen holen. Aber eigentlich brauchen wir den Rahmen, glaub ich, gar net. Boah. Cool. Na, Ada, auf Zeit mit dir, danke, Maus. Rechtes Bein. So, das nehmen wir noch mit. Das nehmen wir noch mit. Ah, den hat sie zu Brei verarbeitet. Was wir jetzt schnell machen werden? Okay. Haben wir das auch repariert. Das war mir jetzt wichtig. Oh. Armeehelm braucht man nicht unbedingt. Das Ding gehört in ein Museum. Oh, ja, richtig. Armeehelm braucht man nicht unbedingt, das braucht man. Das nemmen mer mit. Da könne mer was mitnemmen, das könne mer mitnemmen, das könne mer mitnemmen, das könne mer mitnemmen, das könne mer mitnemmen. Okay. Hä? Ich glaab, da sin mer richtig. Danke, Spiel. Das wär's. Ah, da waren mer schon. Okidok. Oh. Da wird's gleich die nächsten Haue geben. Da ist nichts mehr. Bin ich leicht nix mehr, oder was? Ach, schade. Was hammer da? Zement, den könne mer eh brauchen. Öl könne mer aa immer wieder brauchen. Das nemme mer mit. Zuckerbomben. Sorry, das musste sein. Kommen dann die Teile zu. Wie schön. Sollen wir das Gespräch ohne Power-Rüstung führen? Es wird keine Einmischung in unsere Oi. Boah. So, Ada, da is irgendwo noch was. Ja, ich schwitz schon. Ich schwitz mir gerade die Buxe voll. Brauchst dich nicht verstecken. Ist bald alles vorbei. Aber gell. Wurscht, wart einmal. Wir reden gleich mit. Raus. Dann mach ich's kurz. Nichts mehr zu sehen von Ihnen. Ja, weißt du was, wir reden zuerst mit dem depperten Hirn. Aber das erst in der nächsten Ausgabe von Fallout 4. Ich hoff, du bist wieder dabei, wenn's dir Spaß gemacht hat. Ich geh jetzt mal kurz speichern. Bis zum nächsten Mal. Und baba.